Was geht ab, Freunde, und herzlich willkommen. Digga, warum gucke ich nach oben? Die Kamera ist da, Digga. Was geht ab, Freunde, und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Leute, heute Temptation Island in eine neue Reaction. Wir gehen heute rein. Ich bin so gespannt, ob Abdu und Kim heute fremd gehen. Gehen die heute fremd? Also beziehungsweise Abdu, ja oder nein? Ich will es unbedingt wissen, weil die teasern es die ganze Zeit an. Deswegen will ich es wissen. Und deswegen, Temptation Island zeigt es mir, gehen die fremd, ja oder nein. Die komplette Folge Temptation Island könnt ihr übrigens in meiner Videobeschreibung einfach anklicken. Und da könnt ihr es euch dann kostenpflichtig natürlich angucken. Ich würde sagen, wir gehen rein in die Reaction. Let's go. Das ist dieses asoziale Stück, Alter. Ekelhaft. Ich ekel mich vor ihm. Ich weiß nicht mal mehr, ob ich diesen Mann anfassen kann. Das letzte Mal bei Temptation Island. Es wird so geil. Ich gönne es den Frauen nicht, dass sie die Zeit mit meinem Mann haben. Also es wird auf jeden Fall wild. Wenn es vom ersten Tag schon so abläuft. Manchmal fühle ich mich ein paar Level über ihm. Wen hättest du hier ausgewählt, wenn du auch einen auswählen hättest müssen? Es ist halt Abdu 2.0. Mehr Zufall geht eigentlich nicht. Ich kann richtig geil Party machen. Ich werde auch richtig abgehen auf jeden Fall. Ja, also, das stimmt? Das ist mein erstes Mal. Oh. Seine Freunde kriegen auch schon Bilder. Ey. Du bist gefährlich, das kann ich immer so sagen. Ja, Abdu und Kim, ich glaube, der wird bald seine Freundin vergessen. Das wäre die erste Staffel, in der das Mädchen schon in der zweiten Nacht geht. Die Villa der vergebenen Frauen, Tatort. Leute, ich sag euch ehrlich, wenn es heute kein Lagerfeuer gibt, dann raste ich richtig aus. Ich will unbedingt, dass heute ein Lagerfeuer kommt. Ich bin so gespannt auf die ganzen Reaktionen, besonders bei Abdu und Kim, wie die Freundin da reagiert, beziehungsweise sind die nicht sogar verheiratet? Ich weiß nicht, war das nicht die verheiratet sind? Der Trinkspiele, die Disziplin des heutigen Abends, Sektpong. Geile Zeit, geile Leute, geile People. Ich habe einfach mal meinen Partyschalter angemacht und habe einfach mal den Gefühlsschalter ausgemacht. Oh. Wie dich aus, Strip für mich. Kann jemand strippen? Ja. Felix. Ja, ich auch. Stripper. Erstaunlicherweise, obwohl ich eigentlich mir vorher noch so viel Gedanken gemacht habe und eigentlich noch so ein bisschen Sorgen hatte, bin ich super gut abgelenkt gerade. Das ist schön. Abschalten und Spaß haben gelingt nicht jeder. Michelle hadert mit ihrer Teilnahme bei Temptation Island. Ich hab dich überall besucht, Bro. Was geht dir durch den Kopf? Was ist los? Ja, guck mal, ich habe das den ganzen Tag so voll unterdrückt. Weil ich habe versucht, mich abzulenken und so. Ich bin an einem Punkt, wo ich einfach denke, es war der größte Fehler, hier mitzumachen. Nein, Doch. stopp. Nein, red nicht Ihr habt doch noch gar kein Lagerfeuer gesehen. Chillt doch mal ein bisschen jetzt. weiter. Im Prinzip machst du hier mit, weil du irgendwie insgeheim deine Beziehung anzweifelst. Und das Ja. tue ich nicht. Und das tue ich nicht. Wirklich. Guck mal, du musst mal so bedenken, es sind 2 Wochen. Du hast 2 Wochen Zeit, um deine komplette Beziehung mit dem Kopf durchzudenken. Ja. Ich weiß nicht, wie eure Beziehung läuft, aber bei uns war das schon öfters der Fall, dass wir uns getrennt haben, Ja. weil uns Sachen einfach... Und genau deswegen bist du da, um die Beziehung zu testen. Und du hast bis jetzt immer noch kein Lagerfeuer gesehen. Also beruhig dich, alles ist gut. Keiner sagt irgendwas, keiner macht irgendwas. Du weißt noch gar nichts. Warte einfach auf das Lagerfeuer. einfach nicht mehr gepasst haben. So kann man das jetzt nicht sagen. Ich habe halt Angst, dass er in dieser Zeit, wo er jetzt hat, um über alles nachzudenken, dass er irgendwas findet, was ihm an der Beziehung halt einfach nicht passt oder dass irgendeine andere Frau in den Kopf verdreht. Ich habe das so Angst vor, weil ich diesen Menschen so sehr liebe. Ja, es
Kann man auf jeden Fall nachvollziehen. Ist auf jeden Fall krass, ne? Es ist ja auch eine Sendung. Ey Leute, ich sag euch ehrlich, ne? So eine Sendung. Man darf nicht vergessen, man ist da im Fernsehen. Klar, ich habe jetzt ein bisschen wieder übertrieben mit Lagerfeuer, dies, das. Man weiß ja nicht, wie emotional die Menschen sind, ne? Und ich kann sie da auf jeden Fall verstehen, dass, wenn sie sich da Gedanken macht, sie weiß ja auch noch gar nicht, was kommt, und vielleicht sind die Vorgedanken bei ihr sogar noch schlimmer als die Gedanken, die sie dann, also als das, was sie dann beim Lagerfeuer sieht. Weil manchmal, Gedanken sind ja manchmal schlimmer als die Sachen, die überhaupt passieren, also die überhaupt erst eintreffen. Vielleicht kennt ihr das, wenn ihr mal aufgeregt seid oder so, wenn ihr den nächsten Tag irgendwo hin müsst, zu einem wichtigen Termin oder, keine Ahnung, irgendwas, wo ihr generell einfach mega aufgeregt seid. Und dann, kennt ihr das, dann wart ihr da gewesen und dann dachtet ihr, ach, war ja gar nicht so schlimm. Und ja, sie wird wahrscheinlich genauso eine Gedanken haben, dass sie sich einfach gerade das Schlimmste ausmalt, obwohl noch gar nichts passiert ist. Deswegen sage ich auch, chill ein bisschen, warte auf das Lagerfeuer, guck sie dann an und dann guck weiter. Aber es ist natürlich immer leichter gesagt als getan, deswegen gucken wir weiter. Let's go. In der Villa der vergebenen Männer ist von Reue und Trübsal keine Spur. Zumindest noch nicht. Aber bei den Männern geht es auf jeden Fall bisher mehr ab als bei den Frauen, würde ich sagen. Was jetzt abgeht, Party, Saufen und ich krabbel den Nico. Eigentlich müsstet ihr beide für mich tanzen. Geil. Die Jungs haben sich in diesem einen Tag seit gestern komplett geöffnet. Alle Jungs sind super drauf, super sympathisch, ganz liebe Typen. Laura ist die Blonde im Schwarzen. Ja, aber ich stehe auf das Natürliche. Ich muss mal sagen, die sind geiler als ich. Ja. Ich bin die Sandra, ich bin 22 Jahre alt, ich komme aus Wien. Ich liebe es, mit dem Feuer zu spielen. Hattest du aber schon mal mit einem vergebenen Mann? Natürlich, schmeckt. Immer noch Kim. Krass, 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 krass. Komm, wir gehen was trinken. Krass, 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 krass. Richtig krass. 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 Weil die Mädels haben echt Vollgas gegeben. Ladet mich doch ein zu der Party. Ich bin Single, ja. So, was ist los? Guck mal, 2! Ich hab 2! Oh. Die Jungs sind komplett... Kann ich einfach so sagen, ich habe eine Beziehung, dann gehe ich dahin und dann, also ihr wisst schon. Hey, was die ja für mich an? Hey, was die ja für mich an? Die sind komplett durch. Ich würde sagen, wir nutzen den Abend einfach noch weiter aus, solange die Jungs... Ich sag euch ehrlich, ich finde sie am hübschesten von allen. Von allen da. Ich weiß nicht, irgendwas hat sie. Um den Mädels zu zeigen, wozu die Jungs alles in der Lage sind, ne? Aber das geht jetzt gerade auch wirklich, Mann, viel zu weit. Das geht wirklich viel zu weit. Also, das Lagerfeuer wird krass. Die Männer genießen natürlich unsere Körper. Wir sind heiß wie Feuer. Die Eiswürfel schmelzen langsam. Oh. Mir geht es gerade an sich mega blendend. Oh. In der Villa der Frauen wird einer Vergebenen erst jetzt das gesamte Ausmaß des Treuetests bewusst. Hier bist du, ich hab dich gerade gesucht.
war so ein Fehler, dass wir hier mitgemacht haben. Nee, wir werden es nie schaffen, nie werden wir das schaffen. Der Gedanke, dass er sozusagen mit den anderen Frauen vielleicht auch Spaß haben könnte. Ist nicht schön. Ich habe auch wirklich Angst. Aber trotzdem dürfen wir nicht vom Schlimmsten jetzt ausgehen. Du weißt, was du an Nico hast. Er liebt euch über alles. Wenn er die Bilder heute sieht, wird er bestimmt sauer sein. Aber du wirst auch seine Bilder sehen. Und ich glaube, die werden auch ordentlich Party gemacht haben, safe. Die werden mindestens so Party gemacht haben, wie wir Party gemacht haben. Ich denke, ich habe mich sehr korrekt verhalten. Klar habe ich meinen Spaß gehabt und die Jungs angefeuert, die Mädels angefeuert. Aber wenn es mir zu touchy wurde, habe ich gleich gesagt, hey, verheiratet. Ganz kurz, ganz kurz. Ihr habt gerade mitbekommen, was bei den Männern passiert ist bei der Villa. Ihr habt es gerade mitbekommen. Und sie ist einfach verheiratet. In der Villa der Männer scheint sich ein gewisses Abendritual zu etablieren. Die späte Reue von Nico und Abdu. Ich bin gerade momentan echt krass. Ein bisschen mit dem Gewissen am Kämpfen. Ja, nee, Digga, nee. Ich sag dir ganz ehrlich, ne? Dir, Abdu, gerade dir. Digga, du hast in der letzten oder in der vorletzten Folge, ich weiß gerade nicht mehr, welche das war, hast du schon bereut, was vor der Kamera hast, glaube ich, geweint. Ja, du hast geweint, stimmt. Da habe ich dir noch was dazu gesagt und da hast du dich auch gebessert. Und jetzt das Gleiche wieder abzuziehen, sogar noch schlimmer meiner Meinung nach. Und dann dich wieder vor die Kamera zu stellen und zu sagen, dass du ein schlechtes Gewissen hast, bringt dir am Ende des Tages auch nichts. Bringt einfach nichts. Steh dazu. Ein bisschen mit mir selber am Kämpfen. Ob es hier gerade momentan wirklich das Richtige für mich ist. Ich hätte niemals in meinem Leben gedacht, dass es so krass intensiv wird. Aber du musst stark bleiben. Stark bleiben. Ja, Bro, aber selber schuld, ganz ehrlich. Ich habe einfach keinen Bock, Alter. Ich habe keinen Bock, dass hier so ein falsches Bild von mir. Ich habe gar keinen Bock, Alter. Was geht ab? Das sieht so geil aus, wie immer. Du auch? Gestern war der zweite Tag und dieser zweite Tag war heftig. War richtig heftig. Ich meine, das war nur der zweite Tag. Und jetzt kommt der dritte Tag. Ich glaube, das geht noch was. Auf jeden Fall. Aber nicht beschweren danach. Typ, das war mega cool. Oh. Was? Alter. Oh. Wir waren gerade an der Auswertung und ich habe sehr viel Lob bekommen. Digga, der Temptation Sound. Das heißt, es ist irgendwas passiert. Aber was? Und dann kam auf einmal... Und dann ist mir mein Herz in die Hose gerutscht. Verständlich. Nein, sag mir nicht, irgendeiner bricht jetzt ab. Das wäre so scheiße für die Sendung und generell für uns Zuschauer, die so gespannt sind, was passiert. Digga, wenn jetzt da einer abbricht, wirklich, wenn jetzt dieser Abdu oder der andere abbricht. Digga, nee, Mann, gar keinen Bock, ey. Bitte kein Abbrechen oder was weiß ich, bitte nicht. Denn der Temptation Sound verheißt für alle Vergebenen selten etwas Gutes. Wehe, da bricht einer ab. Dieser Temptation Sound ist ein Spaßkiller, weil man halt einfach nicht weiß, was auf einen zukommt. Ob man jetzt sieht, hey, was macht der Partner? Geht's dem Partner gut? Baut er Scheiße? Geht's ihm nicht gut? Meine lieben Frauen, ich hoffe, es geht euch gut und ihr lasst es richtig schön krachen. Oder vielleicht Lagerfeuer. Vielleicht Lagerfeuer. Ich habe Neuigkeiten für euch. Heute Abend findet das allererste Lagerfeuer Yes, Digga, Lagerfeuer. Ich hab's doch gesagt, Junge, Lagerfeuer endlich. statt. Das heißt, ihr seht die ersten Bilder eurer Partner. Und ich bin sehr gespannt, was ihr sagt. Endlich Lagerfeuer. Let's go. Mich, mein Schatzi zu sehen. Jetzt freust du dich noch. Glaub mir, du wirst dich nicht mehr lange freuen.
Ja, ich freue mich einfach nur, meinen Schatz zu sehen. Nicht mehr lange. Also jetzt nach der Verkündung von Lola ist für mich persönlich die Feierlaune kaputt. Ich werde jetzt keinen Spaß mehr Du wirst dich auch nicht so lange freuen. Also beim Lagerfeuer. haben. Also ich werde jetzt mich langsam ready machen. Ich denke, ich brauche heute Abend viel Kraft. In der Villa der Männer herrscht gegenwärtig noch lockere Poolatmosphäre. Doch auch den vergebenen Bewohnern ist klar, was auf sie zukommen könnte. Lagerfeuer. Ich denke auf jeden Fall, es wird später Temptation kommen und dann wird dieser Sound kommen und wir werden so Herzklopfen, dieses komische Kribbeln-Gefühl bekommen. Nein! Ich hab's gewusst, Mann, Alter! Auch auf die vergebenen Männer wartet eine Videobotschaft. Ich hab die ganze Haut, Alter. Ich raste aus. Meine lieben Männer, ich habe schon mitbekommen, ihr lasst es ordentlich krachen und das soll natürlich auch so bleiben. Aber die große Frage, wie sieht's denn in der Frauenvilla aus? Und diese Frage klären wir heute Abend bei eurem ersten Lagerfeuer. Ich freue mich auf euch. Lagerfeuer heute? Krass! Heute? Ja. Kopfkino ist jeden Tag von Tag zu Tag immer schlimmer. Mein eigenes Gewissen spielt dann natürlich auch ein bisschen mit. Ich weiß nicht, wie ihr geht. Oder machen die auch viel Party oder machen die nicht viel Party? Ich weiß es nicht einfach. Spätestens, wenn ich mich fertig machen werde, wenn wir abgeholt werden. Zum ersten Mal kommen alle 4 Beziehungen auf den Prüfstand. Normalerweise liegt man auf der Couch, guckt Temptation Island. Man kann sich gar nicht in die Situation reinversetzen, wie viel Adrenalin und wie viel Emotion dahinter stecken. Ja, ich habe das Format unterschätzt. Ja. Aber ich glaube, es würde jedem so gehen, wenn man da hingehen würde. Das wäre nochmal was komplett anderes. Es ist einfach so. Es ist generell egal bei was. Also es ist komplett was anderes, wie als wenn es dir jemand erzählt oder wenn du selber einfach guckst. Beschreibliches Gefühl. Kann ich nicht wirklich so widerspiegeln, wie ich mich gerade momentan fühle. Ich hatte Herzklopfen, ich habe so ein flaues Gefühl im Magen gehabt. Unangenehm auf jeden Fall. Ich habe zu ihm gesagt, denk daran, deine Ehefrau sitzt in der anderen Villa, sieht die Bilder und du wirst mich mit bestimmten Dingen verletzen. Dosier's. Ich denke, es wird sehr hart für mich. Das wird hart für dich, ja. Ich habe echt viel Angst. Ich habe viel Angst. Ja, ich habe einfach Angst. Und was machen die Männer dort mit unseren Frauen? Das haben wir auch Angst. Ja, Bro, was machst du mit den Frauen? Und die ist weder bei den Frauen noch bei den Männern unbegründet. Das Schlimmste, was ich heute Abend von Mark Robin sehen könnte, wäre, ja, Fremdgehen natürlich. Aber das würde er niemals machen. Also innerhalb von den ersten 3 Tagen auf jeden Fall, auf gar keinen Fall. Ich bin tatsächlich ein sehr kalter Typ. Ich wüsste nicht, wann ich das letzte Mal so emotional war wie hier in diesen 3 Tagen. Ich glaube, Michelle ist auch wirklich... Kennen Michelle über Instagram, steht da unten. Das ist der einzige Punkt, der mich wirklich so emotional werden lässt. Ich hoffe, das bleibt für immer. Ja, ich habe mich gefühlt wie ein Vieh, was gleich in den Schlachthof geht und dann gleich sterben muss. So hat sich das irgendwie so angefühlt für mich. Also es war auf jeden Fall kein schönes Gefühl. Die Aufregung ist unnormal krass. Mein Herz rutscht einfach mal in die Hose. Ich weiß einfach nicht, wohin mit mir gerade.
kein cooles Gefühl, ins kalte Wasser geschmissen zu werden. Jungs, wir schaffen das. Wir schaffen das. Wir bringen das hinter uns und wir ziehen das durch und das zum bitteren Ende. Liebe Männer, schön euch zu sehen. Herzlich willkommen zu eurem allerersten Lagerfeuer bei Temptation Island. Worauf wir alle gewartet haben. So Leute, ich würde sagen, das war's erstmal mit dem ersten Teil. Der nächste Teil kommt direkt morgen online um 18 Uhr. Ihr wisst Bescheid, schaltet da einfach ein, abonniert meinen Kanal. Wenn ihr die komplette Folge Temptation Island sehen wollt, erster Link in der Videobeschreibung. Und sonst würde ich sagen, sehen wir uns morgen wieder. Haut rein und ciao.